Soll ich bei dem bleiben, was mich glücklich macht? Verschwinde! Warum läufst du von mir davon? Es hat sich ja gezeigt, dass es die richtige Entscheidung macht. Ich war verwirrt. Das mit dem Mädchen. Ich war einfach verwirrt. Du bist so ein schäbiger Lügner. Für dein Kind. Das ist doch toll, oder? Tom. Was? Tom muss das machen. Spielst du? Rücken, das sind süß, intelligent, gesund. Das wird er doch auch mit mir hinkriegen. Das ist doch nicht so. I can't believe this one to save you, so I'm at fault